jetzt zur Skizze. Es gibt die Möglichkeit, dass man eine Skizze mit einem normalen Graphitstift zeichnet. Ich verwende heute einmal die ganz neuen Aquagraph Colors, und zwar sind das Graphitstifte, die, wenn sie nass werden, bunt sind. Und jetzt möchte ich euch einmal das mit den zwei Farben Grün und Rot zeigen. Rot verwende ich für die Tulpen. Skizze ist deswegen wichtig, damit ich sehe, wo lasse ich weiß und wo werde ich dunkel. Und auch, dass ich mir mal die Formen überlege beim Malen, dass ich das dann schon automatisch kann. Das ist eben bei jedem Motiv eigentlich sehr wichtig. Und auch, dass ich es von der Natur abzeichne. Ich beginne jetzt mit der Form, mit einem Blatt der Tulpe. Hier ist dann eine Überlappung. Das ist auch immer sehr wichtig. Hier sind noch mehrere Blätter dahinter und eine kleine mache ich. So, jetzt habe ich einmal die Form einer Tulpe und jetzt überlege ich mir, wenn von hier das Licht kommt, dann werden hier die hellen Stellen sein und hier weiter unten die dunklen. Und jetzt schraffiere ich das einmal mit einfachen Strichen. Eher dunkel. So. Und jetzt mache ich im Hintergrund eine zweite Tulpe, die schon ein bisschen offen ist. Da sieht man schon richtig ein bisschen hinein. Und dann kann ich hier auf der Seite noch ein Blatt machen, das sich ganz wegwölbt. Wieder hier dunkel schraffieren. Auch hier wird es dunkel sein. So, eine Blüte möchte ich euch noch zeigen. Wichtig ist auch beim Aquarell, dass man verschiedene Ansichten der Blüten malt und nicht immer die gleiche Form und auch nicht immer nebeneinander, sondern eine schöne Komposition kreiert. Und dafür verwende ich auch gerne die Skizze, damit ich sehe, die Verteilung der Tulpen passt. Das ist ganz, ganz wichtig. Bei jeder Art von Malerei ist das wichtig. So, jetzt habe ich das einmal vorgezeichnet. Jetzt nehme ich Grün noch für die Stiele. Die Stiele sind auch auf einer Seite dunkel und auf einer Seite hell. Hier kommt das so hervor. Jetzt zu den Blättern. Blätter kann man interessant machen, indem man zum Beispiel so dieses gebogene, wo dann unten das Blatt noch vorkommt. Hier ist es auch ganz wichtig, hier kommt die Dunkelheit. Ein ganz normales Blatt, das oben zugespitzt ist.
So, und jetzt werde ich das mit Wasser vermahlen. Und ihr werdet gleich sehen, was passiert. Dieser graue Stift wird jetzt wirklich ganz leicht rötlich. Und jetzt kann ich dann auch Akzente setzen, indem ich in das feuchte Papier nochmal hinein zeichne und mir die dunklen Stellen noch besser hervorhebe. Irgendwie wird es mit diesen bunten, leicht bunten Stiften eine ganz nette Skizze. Bei dieser Skizze geht es bitte nicht um eine perfekte Zeichnung, sondern um die Übung, damit ich dann beim Aquarellieren besser weiß, wo ich hell und dunkel setze. Und mit dem Pinsel kann ich noch schöne Verläufe erzeugen. So, jetzt werden wir schauen, was das Grün, aha, das ist ein sehr schönes Grün, ein sehr angenehmes Grün, schöne Naturfarben, nicht zu grell, zu giftig. Hier kann ich dann wunderbar den Stiel auf einer Seite heller und auf der anderen Seite dunkler zeichnen. Und jetzt überlege ich mir noch, die Blätter werde ich hier auch dann auf einer Seite dunkler noch schattieren. Dieses Blatt hinten ist jetzt auch etwas dunkler. Diese Graphitstifte sind jetzt nicht knallrot und knallbunt, sondern werden nur, wenn man sie mit Wasser anlöst, etwas leicht gefärbt. So, ich finde, das ist eine nette Skizze und jetzt zum Aquarell. Hier ist jetzt meine fertige Skizze und nun möchte ich aus dieser Skizze ein Aquarell gestalten. Ich zeichne mir wieder, so wie bei der Skizze, leicht die Konturen vor. Nehme ich dazu folgende Farben: Magenta, Sienna gebrannt, China Credon Goldton und Ultramarin. Die Grün mische ich mir aus dem Ultramarin und dem Goldton und etwas Sienna gebrannt. Ich habe hierfür meine Palette. Verwende dazu einen Rundpinsel von Da Vinci, einen Schrägpinsel für die Blätter, eventuell noch einen kleineren von Da Vinci
den Casaneo und einen Cosmotop Spin. So, zu Beginn werde ich für die Blüten das Papier hier leicht befeuchten. Und auch hier für den Hintergrund werde ich das Papier etwas nass machen. Jetzt nehme ich etwas Magenta und den Quinacridone Goldton. Mische mir die Farbe. So, dann wasche ich den Pinsel aus und tupfe ihn ab. Hier mache ich eine dunkle Tulpe. Ich beginne hier unten immer sehr dunkel. Jetzt mische ich mir den Grünton aus Ultramarin, den Goldton und etwas Sienna gebrannt. Jetzt verwende ich den Schrägpinsel. Und hier, wie bei der Skizze, eher sehr dunkel werden beim Blatt. Wenn es jetzt getrocknet ist teilweise, kann ich bei den Stielen hier noch ein bisschen Dunkelheit nachsetzen. Und hier arbeite ich mit ganz wenig Farbe, sondern nur mit einem leicht feuchten Pinsel und verwasche dann hier. Man kann überhaupt diesen Graphit auch sehr schön
verwaschen.